So Freunde, ich bin hier gerade auf dem Land und mache dann das Lagerfeuer. Und zwar in einer Feuertonne. Das war mein alter Staubsauger. Der Edelstahlkörper, der eignet sich ganz gut dafür. Kann man mal schön in Ruhe abschalten. Und der Natur lauschen sozusagen. Nicht so dicht mit der Kamera, sonst fängt die Kamera gleich Feuer. Ja, Freunde, das war schon wieder. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.